Die dritte Elegie Eines ist, die Geliebte zu singen, Ein anderes wehe jenen verborgenen, schuldigen Flußgott des Bluts, Den sie von weitem erkennt, ihren Jüngling, Was weiß er selbst von dem Herrn der Lust, Der aus dem Einsamen oft, ehe das Mädchen noch linderte, Oft auch als wäre sie nicht, ach, von welchem Unkenntlichen triefend, Das Gotthaupt aufhob, aufrufend die Nacht zu unendlichem Aufruhr! O des Blutes Neptun, O sein furchtbarer Dreizack, O der dunkle Wind seiner Brust aus gewundener Muschel, Horch, wie die Nacht sich muldet und höhlt, Ihr Sterne, stammt nicht von euch des lebenden Lust Zu dem Antlitz seiner Geliebten? Hat er die innige Einsicht in ihr reines Gesicht Nicht aus dem reinen Gestirn? Du nicht hast ihm, wehe, nicht seine Mutter Hat ihm die Bogen der Brauen so zur Erwartung gespannt, Nicht an dir, ihn fühlendes Mädchen, An dir nicht bog seine Lippe sich zum fruchtbaren Ausdruck. Meinst du wirklich, ihn hätte dein leichter Auftritt Und all so erschüttert, du, die wandelt wie Frühwind? Zwar du erschrakst ihm das Herz, doch ältere Schrecken Stürzten in ihn bei dem berührenden Anstoß. Ruf ihn, du rufst ihn nicht ganz aus dunkelem Umgang Freilich, er will, er entspringt, erleichtert, gewöhnt er sich In dein heimliches Herz und nimmt und beginnt sich Aber begann er sich je? Mutter, du machtest ihn klein, du warst's, die ihn anfing, Dir war er neu, du beugtest über die neuen Augen Die freundliche Welt und wehrtest der Fremden. Wo, ach, hin sind die Jahre, da du ihm einfach Mit der schlanken Gestalt wallendes Chaos vertratst? Vieles verbargst du ihm so, das nächtlich verdächtige Zimmer Machtest du harmlos. Aus deinem Herzen voll Zuflucht mischtest du menschlichern Raum Seinem Nachtraum hinzu. Nicht in die Finsternis, nein, in dein näheres Dasein Hast du das Nachtlicht gestellt, und es schien wie aus Freundschaft. Nirgends einknistern, daß du nicht lächelnd erklärtest, So als wüßtest du längst, wann sich die Diele benimmt. Und er horchte und linderte sich. So vieles vermochte zärtlich dein Aufstehen, Hinter den Schrank trat hoch im Mantel sein Schicksal, Und in die Falte des Vorhangs paßte, Die leicht sich verschob, Seine unruhige Zukunft. Und er selbst, wie er lag, der erleichterte, Unter schläfernden Liedern deiner leichten Gestaltung, Süße lösend in den gekosteten Vorschlaf, Schien ein Gehüteter. Aber innen, wer wehrte, Hinderte innen in ihm die Fluten der Herkunft? Ach, da war keine Vorsicht im Schlafenden, Schlafend, aber träumend, aber in Fiebern, Wie er sich einließ. Er, der neue, scheuende, Wie er verstrickt war, Mit des inneren Geschehens weiterschlagenden Ranken, Schon zu Mustern verschlungen, Zu wirgendem Wachstum, Zu tierhaft jagenden Formen, Wie er sich hingab, Liebte, Liebte sein Inneres, Seines inneren Wildnis, Diesen Urwald in ihm, Auf dessen Stummen gestürzt Sein Lichtgrün sein Herz stand, Liebte, Verließ es, Ging die eigenen Wurzeln hinaus In gewaltigen Ursprung, Wo seine kleine Geburt Schon überlebt war. Liebend stieg er hinab In das ältere Blut, In die Schluchten, Wo das Furchtbare lag, Noch satt von den Vätern. Und jedes Schreckliche Kannte ihn, Blinzelte, War wie verständigt, Ja, Das Entsetzliche lächelte, Selten hast du So zärtlich gelächelt, Mutter, Wie sollte er es nicht lieben, Da es ihm lächelte. Vor dir hat er es geliebt, Denn, Da du ihn trugst schon, War es im Wasser gelöst, Das den Keimenden leicht macht. Siehe, Wir lieben nicht wie die Blumen Aus einem einzigen Jahr, Uns steigt, Wo wir lieben, Unvordenklicher Saft In die Arme, O Mädchen, Dies, Das wir liebten In uns, Nicht eines, Ein künftiges, Sondern das zahllos brauende, Nicht ein einzelnes Kind, Sondern die Väter, Die wie Trümmergebirgs Uns im Grunde beruhen, Sondern das trockene Flußbett einstiger Mütter, Sondern die ganze Lautlose Landschaft Unter dem wolkigen Oder reinen Verhängnis. Dies kam dir, Mädchen, Zuvor. Und du selber, Was weißt du? Du locktest Vorzeit empor In dem Liebenden, Welche Gefühle Wühlten herauf Aus entwandelten Wesen, Welche Frauen Hasten dich da, Was für finstere Männer Regtest du auf Im Geäder des Jünglings, Tote Kinder Wollten zu dir, O leise, Leise, Tu ein Liebes Vor ihm Ein verlässliches Tagwerk, Führ ihn nah An den Garten heran, Gib ihm Der Nächte Übergewicht, Verhalt ihn!